Gott hat eine große, nicht nur eine schöne, aber eine große Botschaft für uns. Die Titel unserer Botschaft heute ist keine Glaubensrichtung, sondern Bibelrichtung. Keine Glaubensrichtung, sondern Bibelrichtung. Amen. Ich möchte euch heute erklären, warum haben wir katholische Glauben, evangelische Glauben, orthodoxe Glauben, Tantampion Glauben, Tantampa Glauben. Was bedeutet es? Heute, das ist mein Thema. Wir lesen im Buch Epheser. Epheser 4, Vers 5 und 6. Für die Geschwister aus Iran, es ist schon übersetzt, so ihr könnt gleich sehen, welcher Vers ist das. Ich lese gleich. Epheser, Paulus schreibt zu Epheser, ein Herr, ein Glaube, eine Taufe, ein Gott und Vater aller, über allen und durch alle und in euch alle. Keine Glaubenrichtung, sondern Bibelrichtung. Amen. Keine Glaubenrichtung, sondern Bibelrichtung. Ich brauche meine Brille, sonst ich kann nicht lesen. Amen. So, manchmal ich frage mich, Kirche Jesus, Kirche des Herrn, wo bist du? In welcher Richtung bist du? Möge diese Botschaft vom ganzen Leib Christi gehört werden. Vielleicht werde ich die etablierten Systeme nicht ändern, aber zumindest werde ich gesagt haben, was ist. Zunächst möchte ich dies sagen. Ich bin ein bibelgläubiger Pastor einer bibelgläubigen Gemeinde. Ich bin nicht ein Glaubenrichtung Christ, sondern ein Bibelrichtung Christ. Und es ist, was ich wünsche für meine Schwester Baha, ist, was ich wünsche für meine Brüder Masco, für Immanuel, für alle von uns hier. Nicht eine Glaubensrichtung werden und sein, sondern eine Bibelrichtung Christ. Oft wurde ich gefragt, welches Bekenntnis oder welchen Glauben habe ich? Manchmal die Leute fragen, bist du Christ? Sag ja, ich bin Christ. Welche Kirche? Welche Konfession? Welche Glaube? Und solche Fragen embarrassen mich. Ich kann nicht ehrlich immer einfach diese Frage beantworten. Deshalb mache ich diese Botschaft, sodass die Leute können verstehen, was bedeutet Glaubenrichtung.
haben wir Glaubenrichtung in die Bibel. Ich möchte mich nicht als Theologie verhalten heute, aber es ist wichtig, dass ich bestimmte Begriffe für ein gutes Verständnis definiere. Ich will ein bisschen manche Wortschatz definieren, sodass wir können verstehen, wo wir gehen, wohin wir gehen. Halleluja. Die Bibel sagt, es gibt ein Herr, ein Glaube, ein Taufe und ein Gott und Vater aller. Weshalb haben wir heute, warum haben wir heute katholische Glaube, eine evangelische Glaube, eine orthodoxe Glaube, eine pentekotische oder Pfingstglaube? Woher kommt das? Woher kommt das? Für unser Verständnis habe ich schon gesagt, ich will etwas, manche Wortschatz definieren. Wir haben hier katholisch. Wenn jemand sagt, ich bin katholisch, katholisch kommt vom griechischen Wort katholikos. Katholikos. Das bedeutet general oder universal. Wenn ich sage, ich bin in einer katholischen Kirche, das heißt, ich bin in die universale Kirche. Das heißt, nicht die Kirche nur in Kapernaum, in Galiläa, aber die Kirche in ganzer Welt. Was bedeutet universal? Was bedeutet katholisch? So, ich bin katholisch, weil ich bin in die universale Kirche Jesus. Manche sagen evangelisch, ich bin evangelisch. Was ist evangelisch? Evangelisch kommt von das Wort Evangelium. Evangelium, das heißt gute Nachricht. Gute Nachricht von wem? Gute Nachricht von Jesus. So, wenn ich auch als Pastor, ich predige das Evangelium Jesus, ich bin auch evangelisch. Verstehe, was ich meine? Das heißt, ich bin evangelisch. Evangelium ist Heil, Botschaft Christi. Es ist die frohe Botschaft von Jesus Christus. Das ist, was wir predigen hier. Das heißt, wir sind auch evangelisch. Manche sagen, wir sind orthodox. Was bedeutet orthodox? Orthodox, das heißt, rechtgläubig, strenggläubig, von alte Griechisch Orthos, das heißt aufrecht, richtig, und Doxa, das heißt Verheerung. Doxa ist Verheerung. Das heißt, wenn jemand sagt, er ist orthodox, das heißt, er hat die richtige Anbetung, hat die richtige Verheerung, die richtige Glaube. Also, der richtige Lobpreis, die richtige Anbetung, die rechte Lehre Gottes. Was Sie sagen, wir sind orthodox, weil wir haben die rechte Lehre Gottes. Heute gehen wir in diese Gemeinde.
orthodox. Und scheinbar, ob sie haben die richtige Lehre Jesus. Halleluja. Manche sagen, wir sind Pfingst oder Pentekost. Was bedeutet Pentekost? Pentekost von 50. Amen. 50 Tage nach Auferstehung Jesus, dass der Heilige Geist ist gekommen zu den jungen Jesus in Jerusalem, das der Pfingsttag, das ist Pentecost Day, the day of the Holy Spirit. So sagen wir, sie sind Pentecost, weil sie machen alle mit dem Holy Spirit, mit dem Heiligen Geist. Aber wir sind Pentecost, weil wir machen mit dem Heiligen Geist. Halleluja. So, wenn wir verstehen alle diese Wortschatz, endlich, sie haben keine Bedeutung mehr. Sie haben Bedeutung, aber in praktisch, in unserem täglichen Leben als Christ, wie benutzen wir alle diese? Katholisch, evangelisch, orthodox, Pentekost, wie benutzen wir alle dies? Wegen einem Wort in Latinisch, filioque. Filioque ist ein lateinisches Wort, es ist eine lateinische Zusatz zur Erklärung des Glaubenskenntnisses über den Hervorgang des Heiligen Geistes. Deswegen, wegen diesem Wort, filioque, woher kommt der Heilige Geist? Es kommt vom Vater oder es kommt von Jesus? Wegen dies, katholische Kirche und orthodoxe Kirche waren getrennt. Was wir haben genannt, den Schicht. Das heißt, der Bruch zwischen katholisch und orthodox. Heute, was machen Sie mit diesem Heiligen Geist, mit diesem Heiligen Geist? Sie haben gekämpft für dies. Was machen Sie mit dies? In Ihrer Kirche. Halleluja. Paulus heute sagt, es gibt ein Herr, ein Glaube, eine Taufe und Gott, ein Gott und Vater über alle. Halleluja. Lassen Sie uns die verschiedenen Begriffe in diesem Vers Punkt für Punkt untersuchen. Er hat gesagt, es gibt ein Herr, es gibt ein Glaube, eine Taufe. Lassen wir zusammen die verschiedenen Begriffe in diesem Vers Punkt für Punkt untersuchen. 1. Er sagt, es gibt ein Herr. Es gibt ein Herr. Und dies wir können lesen in Apostelgeschichte 2, Abalena Surah 2, 36. Also hier. Wir können lesen, ihr lest gerade am Tafel. Amen. Okay, es ist geschrieben in Deutsch hier, so nun das ganze Haus Israel mit Gewissheit erkennen, dass Gott ihn sowohl zum Herrn als auch zum Christus gemacht hat. Eben dieser Jesus, den ihr gekreuzigt habt. Das heißt, Gott hat Jesus Christus Herr gemacht. Dies ist eine vollmächtige Aussage von Petrus. Es ist eine vollmächtige Aussage von Petrus. Der gekreuzigte Jesus
ist der Messias. Der gekreuzigte Jesus, Gott hat ihn sowohl zum Herrn als auch zum Christus gemacht hat. Das heißt, Jesus ist sowohl Gott als auch der gesalbte Messias. Leute, versteht, was ich sage? Es ist eine große Offenbarung. Paulus hier schreibt zu uns. Lukas, ja, in der Apostelgeschichte. Aber hier ist eine Aussage von Petrus. Ist Petrus, der sagt so. Das heißt, Jesus ist sowohl Gott als auch der gesamte Messias. Heute, was bemerken wir in die Kirche Jesus? Diese Wahrheit, diese Wahrheit ist gleich für uns alle, für Katholische, für Evangelische, für Orthodox, für Zeugen Jehovah, für uns alle. Diese Wahrheit ist gleich. Und es ist gleich die Wahrheit von Bibel. Das ist Bibelrichtung. Bibel sagt, Petrus sagt, Gott hat Jesus gemacht als Herr und Messias Israel. Als Gott und als Messias Israel. Wir alle, diese verschiedenen Richtungen, glauben wir dies? Halleluja. In Apostelgeschichte 10, Vers 36, die Bibel sagt, das Wort, das er den Kindern Israel gesandt hat, indem er Frieden verkünden ließ durch Jesus Christus, welcher Herr über alle ist. Jesus Christus, welcher Herr über alle ist. Das heißt, Jesus ist Herr über alle. Jesus ist Herr über alle. Ist Kyrios über alle. Zu diesem Begriff, das heißt, es gibt nur ein Herr, wir können verschiedene Bibelvers lesen. Du schreibst, du kannst zu diesem Begriff können wir auch lesen Römer 14, 8, 9, 1 Korinther 1, 2, 13, 1 Korinther 8, 6, 1 Korinther 12, 5, Philippiens 2, 11 und Philippiens 3, 8. Zu diesem Thema, es gibt nur ein Herr. Zweiter wichtiger Begriff, wir haben in diesem Text, Epheser 4, ist, es gibt nur ein Glaube. Es gibt ein Glaube. Wir lesen in Epheser 4, 13. Epheser 4, 13. Paulus schreibt, bis wir alle zur Einheit des Glaubens. Welche Glaubens ist das? Bis wir alle zur Einheit des Glaubens und der Erkenntnisse des Sohnes Gottes gelangen, zur vollkommenen Mannesreife, zum Maß der vollen Größe des Christus. Halleluja. Welcher Glaube? Von welchem Glaube redet es hier Paulus? Von welchem Glaube? Und für die Antwort dieser Frage,
Wir lesen Jude. The book of Jude. Jude 3. Jude schreibt nur ein Kapitel 1, Vers 3. Oder nur Jude 3, das heißt Jude, Vers 3. Er schreibt hier, Geliebte, da es mir ein großes Anliegen ist, euch von dem gemeinsamen Heil zu schreiben, hielt ich es für notwendig, euch mit der Ermahnung zu schreiben, dass ihr für den Glauben kämpft, der den Heiligen ein für allemal überliefert worden ist. Dass ihr für den Glauben kämpft, der den Heiligen ein für allemal überliefert worden ist. Das heißt, es gibt einen Glaube, die Heiligen, das heißt die Apostel, sie haben uns überliefert. Die Apostel, die Vaterapostel, sie haben uns überliefert. Diese Glaube, es ist nicht eine Richtung Glaube. Es ist nicht, welche Glaube ist das? Ist es ein katholischer Glaube, ein evangelischer Glaube, ein pentekostischer Glaube, pfingstlicher Glaube, ein orthodoxer Glaube? No, die Apostel, sie haben uns an die Bibel Glaube überliefert. An die Bibel Glaube überliefert. Das, was Jude schreibt hier, bezieht sich auf die Gesamtheit der offenbarten Heilswahrheit in der Bibel. Das ich wiederhole. Das bezieht sich auf die Gesamtheit der offenbarten Heilswahrheit in der Bibel. Das ist diese Glaube. Wie betrachten wir die Heilswahrheit in der Bibel? Wir alle Konfession, die Leute, die reden mehr über Konfession, über Richtungen. Hier ruft Judas dazu. Judas ruft dazu auf, die gesunde Lehre zu kennen, sorgfältig Wahrheit von Irrtum zu unterscheiden und bereit zu sein, Irrtümer aufzuzeigen und zu bekämpfen. Halleluja. Versteht? Ula versteht? Immanuel versteht? Baha, dieser Mann hat dies geschrieben. Ja. Er sagt, wir müssen den Unterschied machen zwischen den Irrtum. Die Leute, sie verlieren die Gläubigen, die Christen. Und wir haben so viel Gemeinderichtung. Woher kommt die? Du nimmst die Bibel hier, du siehst nicht alles drin. Aber alles dies gibt. Und sie haben verschiedene Glauben. Jeder hat seine Glaube. Und wenn du nimmst die Bibel, es gibt nur ein Glaube. Ist was heute ich erkläre euch. So ihr könnt verstehen. Einmal Massi ist gekommen mit seiner Frau und seiner Tochter nach der Gemeinde, nach dem Gottesdienst. Sie hat gefragt, was ist der Unterschied zwischen einer großen Gemeinde und einer kleinen Gemeinde, weil sie ist gekommen, sie ist so klein. Was ist der Unterschied? Sie war nicht so sicher hier. Was ist der Unterschied? Wir sind Bibelgemeinde, Bibelrichtung Gemeinde. Halleluja. Und so, hier, Jude
der diese Bibelvers geschrieben hat, sagt, wir müssen die Wahrheit von Irrtum unterscheiden und bereit zu sein, Irrtümer aufzuzeigen und zu bekämpfen. Halleluja. Okay, zu diesem Begriff nur eine Taufe. Wir gehen auch lesen, oder du hast geschrieben, wir gehen auch lesen, Römer 3,30. Nur eine Glaube. Römer 3,30, 2 Korinther 11,4, 2 Korinther 11,4, Galatier 1,6,7, Galatier 1,6,7, Galatier 5,6, Tit 1,4, Tit 1,1 und 4. Moment, Titus? Tit 1,4, 1 und 4. Hebräer 13,7, Jakobus 2,18, 2 Petrus 1, Vers 1 und Jud 20. Alle diese Bibelvers reden über nur ein Glaube. Dritte wichtige Begriffe in diesem Bibelvers Epheser 4. Es gibt nur eine Taufe. Und da kommt der Kampf oder der große Unterschied zwischen uns Christen. Halleluja. Wir lesen in Matthäus 28, Vers 19. Was sagt Matthäus? Matthäus sagt, ist Jesus, der spricht hier. So geht nun hin und macht zu Jünger alle Völker und tauft sie auf den Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Das ist das, was ich nenne, die Mission Befehl. Das ist die Mission Befehl. Wir sind Jünger, um Jünger zu machen. Warum sind wir Christ? Weil wir müssen Christ machen. Diese Jünger müssen wir sie taufen. Die Leute, wir machen Jünger, wir müssen sie taufen. Wenn du kommst zu mir und sagst, ich will mein Leben, ich will Jesus folgen, ich will mein Leben Jesus geben, ich muss dich taufen. Was Jesus befiehlt uns hier. So, was bedeutet dies? Taufe. Taufe ist die Übersetzung von dem griechischen Wort Baptisma. Emmanuel, hörst du nicht schlafen? Masu, das ist sehr wichtig für dich auch. Taufe ist die Übersetzung von dem griechischen Wort Baptisma, von dem Verb Baptisto. Baptisto. Das bedeutet eintauchen. Das bedeutet eintauchen. In Englisch submerge. Submerge. In Französisch plonger. In Französisch plonger. Englisch submerge. In Deutsch eintauchen. Was bedeutet Taufe?
Amen. Jesus Christus hat nicht seine Jünger gesandt, die Leute zu bespringen, sondern die Leute eintauchen. Das heißt taufen. Taufen. Woher kommt bespringen? Jesus hat hier gesagt, bespringen. Haben wir alle, ist ja eine Frage, haben wir alle, die Christen heute, auf die ganze Welt, gleich Verständnis von Taufe, die glauben Richtungen Gemeinden und die Bibel Richtungen Gemeinden, haben wir gleich Verständnis von Taufe. Was bedeutet Taufe? Warum wollen wir nicht, was geschrieben in der Bibel respektieren? Warum machen wir etwas anderes? Anders als was wir haben hier. Weil wir sind so faul. Jesus selber ist gelaufen bis zum Johannes, der Täufer. In Jordan. Dann Johannes hat ihn getauft. Das heißt, ein Tauchen. Das heißt, Submerge, plonger im Wasser. Wie ich nehme euch hier, ich bringe euch in einen See. Taufen. Ja. Jesus ist gelaufen zu Johannes. Johannes hat getauft. Heute, wir sind in unserem Wohnzimmer, wir rufen einen Pfarrer, wir rufen einen Pastor, komm, er tut noch ein paar Wasser auf unseren Kopf. Wir sagen Taufe. Das ist nicht Taufe. Das ist die Besprengung. Warum sie sagen nicht, komm, mache eine Besprengung und dann sie sagen, komm, machen wir eine Taufe. Versteh? Machst du verstehen? Wenn du verstehst, nicht frage, Baha versteht alles. Amen. So, das ist die Wahrheit der Bibel, ich sage euch. Heute wir kämpfen zwischen Kirche und Kirche, wir kämpfen. Wer sagt die Wahrheit? Die Wahrheit ist hier, ist in der Bibel. Jeder kann Griechisch studieren, Hebräisch studieren. Die Bibel wurde in Griechisch und Hebräisch und ein bisschen Aramäisch geschrieben. Wenn wir studieren diese Sprache, wir können gründlich die Bibel verstehen. Alle, was wir Probleme haben, alle Wortschatz, die Probleme sind für uns, wir können forschen und suchen, wo ist die Wahrheit. So, die Antwort ist nein. Wir haben nicht gleiche Verständnis von diesem Wort Taufe. Heute haben wir biblische Taufe, was Jesus selber hat gemacht, was Johannes hat gemacht. Jesus hat erkannt die Taufe von Johannes. Und christliche Taufe ist Jesus, der hat eingerichtet. Eingerichtet. Jesus, der angerichtete, christliche Taufe, hat seine Bedeutung. Aber heute, wir machen etwas anderes, wir sagen, es ist christliche Taufe. Das ist nicht biblische Taufe. Das ist Richtungen Taufe. Ich nenne diese Richtungen Taufe. Halleluja. Zu diesem Begriff, wir kennen auch manche Bibelvers lesen, Römer 6, 3, 4, 1 Korinther 12, 13, Galatier 3, 26, 28, Hebräer 6, 6, 1 Peter 3, 21. So ist die Wahrheit und die große und wichtige Botschaft, ich wollte euch heute geben.
Ich wollte dies wichtige Bibelvers, Epheser 4, Vers 5 bis Vers 6 erklären. Es gibt nur einen Gott, ein Herr, ein Taufe, ein Glaube. Wir sind nicht eine Gemeinde von Richtungen, wir sind eine Bibelrichtung-Gemeinde. Amen. Möge Gott segne seine Wort. Amen. Amen.